Schon sehr früh wurde mir klar, dass ich die Welt anders sah als alle anderen. Nicht jeder fand Gefallen daran. Aber das musste auch nicht jeder. Ich schätze, sie alle hatten Angst. Ich werde mal... ...ein Psycho. Aber ein neuer Tag wirkt neue Chancen. Und ich war bereit für einen Auftritt. Wie heißt das so schön? Sei nicht wie sie, sei besser. Ich fang gerade erst an, Darling. Die Sache ist die. Ich war schon immer brillant. Von Geburt an böse. Und ein bisschen verrückt. Ich bin Cruella. Ich bin Cruella.